Es ist wieder Sonntagabend und damit Zeit für Büssi zappt in. Da kann man ja eigentlich nur wunschlos glücklich sein. Aber trotzdem mal gefragt, hat irgendjemand einen Wunsch? Was würden Sie sich denn wünschen? Ein rassiger Mann. Ein rassiger Mann! And I want it. Brrr. Wo fühlst du dich gleich wie zu Haus? Wo treibt man dir den Kummer aus? Ich kotze und kacke, also am Stück, und es wird mir schlecht. Kennt jemand das Jodelgespräch? Die neueste Unterdisziplin des klassischen Jodelns. Boy. Beatrice Egli ist einfach ein Name, der Freude bereitet, oder? Nein. Ja, und jetzt eine kleine Try Not to Laugh Challenge. Wer es schafft, bei den nächsten drei Jokes nicht zu lachen, bekommt ein gratis Abo von meinem YouTube-Kanal. Liebe Kolleginnen, liebe Kollegen, das ist jetzt meine Kategorie Freizeit. Und für mich ist Freizeit freie Zeit. Also, wenn ihr nachts nicht schlafen könnt, dann liegt es wahrscheinlich daran, dass ihr wach seid. Das ganze Team und ich, wir haben uns gestern am Abend haben wir uns eine Pizza bestellt und da kam diese runde Pizza in einem eckigen Karton und gegessen haben wir es als Dreieck. Themawechsel. Auch diese Woche darf natürlich die Sendung First Dates nicht fehlen. Schlimmer als selber müssen auf ein erstes Date gehen, ist ja nur, wenn du denen im Fernsehen musst zuschauen dabei. Wie viele Beziehungen hattest du bisher eigentlich schon? Also eine lange. Okay. Ja. Das andere war immer so Versuch, aber dann abgebrochen, weißt du? Was heißt lange? 2 Jahre. Wow, das ist echt lange. Ja. Ja und nein. Hier etwas aus der Kategorie Sich um Kopf und Kragen reden. Also ich bin jetzt seit 2 Jahren Single und in der Zeit hat man natürlich auch mal mehrere Dates gehabt und auch mal verschiedene Frauen kennengelernt. Ich würde mal sagen, ich kann mich nicht beschweren über die Kontakte, die ich hatte bis jetzt. Das wird kacke klingen. Warum hast du zwei Ohrlöcher? Weil drei scheiße aussehen. Zwei auch. Sorry. Ich bin ein sehr toleranter Mensch. Menschen sollen das tun, was ihnen gefällt, solange es nicht die Freiheit von anderen irgendwie angreift. Jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Ja, und für alle Herren, die jetzt das Gefühl haben bei First Dates, sie sagen so die richtig harten Stecher, machen zuerst mal das noch. Wie viele Kinder habt ihr? Fünf. Fünf. Ja, und fünf Enkelkinder habe ich schon. Und das sechste ist gerade in diesem Augenblick unterwegs. Also, wann hast denn du angefangen, Papa zu werden, erst? Naja, Früh. Ja, man macht das, was Na ja. man am besten kann. Ne? Ja, na ja. Ja, so Sachen laufen bei unseren Nachbarn in Österreich im öffentlich-rechtlichen Fernsehen. Ah ja, und so Zeugs auch. Heute sexy Unterwäsche ein schönes Tragegefühl. In Dessous fühlt sich Frau besonders attraktiv. Das Selbstbewusstsein erhält einen großen Schub. Hallo, geht's noch? Und man strahlt diese Weiblichkeit auch nach außen aus. Norbert. Norbert, du bist schon dran. Entschuldigung, bin noch ganz in diesem. Was? Ist das euer Ernst? Und jetzt kommen wir zur alles entscheidenden Frage. Snoopy, geh weg, du. Du Stinker, du. Ja, scheiße. Das ist scheiße. Das zerbricht die Scheiße auch noch. Das sieht aus wie hingekackt und hingeschissen. Und bevor es jetzt dann wieder heisst, Noch einen schönen Abend miteinander. Ade. noch ein kleines Rätsel für 200 Euro. Auf der Flagge Griechenlands. Wie ist eine Flecken? Auch nicht. Wie ist das weiß und blau angebracht auf der Flagge Griechenlands? In Spritzern. Ach, halt. In Schlieren. Nein, in dem Fall nicht. Auf einer Glasscheibe sind Schlieren, aber auf einer Fahne, wenn da Flecken so drauf sind, so. Da sind's. Spritzer. Ich hab Nein! Spritzer waren so. So. Und Flecken sind so. Aber das sind. Streifen. Ja, richtig! Antwort C!